Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Flive Universe Video. Mal wieder ein kurzes Update. Ich kann mich nicht daran erinnern, dass ich eins gemacht hätte seit dem Update. Also ein Update über meine Charakter, was ich momentan so treibe oder was so die aktuellen Ziele sind. Genau, und ich kann mich wie gesagt nicht daran erinnern, dass ich eins gemacht hätte nach dem Update. Das letzte war vor dem Update, wo ich so ein bisschen gesagt habe, was will ich noch vor dem Update haben, kaufen, machen, schaffen, whatever. Und es waren im Endeffekt diese perfekten Pets, die ich kaufen wollte. Ein Hernes-Jojo war es, glaube ich, noch. Ich weiß exakt nicht mehr das vierte. Was war denn das vierte? War das noch Hernes-Stuff verbessern oder so? Ich weiß gar nicht mehr, was das vierte war, ehrlich gesagt. Aber ich weiß auf jeden Fall, dass wir alles erreicht haben. Perfektes Crit-Damage-Pad habe ich gekauft, perfektes HP-Pad habe ich gekauft. Ich werde jetzt wahrscheinlich demnächst sogar noch ein perfektes Pad kaufen. Ein ATK-Pad. Und ansonsten Hernes-Jojo hatte ich auch. Das war echt der Hernes-Stuff, ne? Ja, doch, ein Hernes-Stuff mit Lifesteal, genau. Doch, das war schon Hernes-Stuff. Ja, ich war mir gerade echt nicht mehr sicher, aber doch. Weil es jetzt auch schwer so lange her ist. Schon wieder ein Monat. Fast. Genau. Und ja, wir haben alles geschafft. Und deswegen neue Ziele. Jetzt aktuell, habt ihr bestimmt mitbekommen, ist erstmal relativ wichtig, dass man möglichst schnell 172 erreicht, weil man macht jetzt jeden Tag Dailies und logischerweise, wenn du jeden Tag Dailies machst, wirst du natürlich das meiste daraus bekommen und naja, das meiste bekommst du und das war ja schon immer so, mit den Tower Dailies war es ja auch immer schon so, wenn du erstmal alle Quests freischaltest, dann kriegst du die maximalen Penny und XP für im Endeffekt genau den gleichen Aufwand. Weil wenn ein Charakter alle Dailies macht und die anderen nicht alle Dailies haben, ist das halt irgendwie ein bisschen wasted. Also willst du eigentlich schon, dass alle möglichst auf dem gleichen Level sind oder halt alle Quests haben. Auf jeden Fall umso mehr, wenn halt schon einer das Level hat. Einer meiner Elementoren ist sogar schon 173. Der andere ist 170. Der ist jetzt 168, das ist der niedrigste gerade. Und das ist jetzt gerade so das Ziel. Und dafür braucht man jetzt auch jede Menge Quest-Items durch die Questverwaltungsquests. Und lustigerweise natürlich sind jetzt die Quest-Item-Preise auch extrem in die Höhe geschossen, jetzt wo man sie plötzlich braucht. Und natürlich sind die am teuersten, die die wenigsten Leute farmen. Und das sind hier die Hundur Sharpfoot Quest-Items, die Skull Masks. Und die probiere ich jetzt mit meinem niedrigsten Elementor noch zu farmen. Für alle meine anderen Charakter. Wenn ich das erfolgreich geschafft habe, kriegt jeder Charakter Minimum 9% gerade. Außer der 173er, aber der ist egal, der ist ja schon 172. Dann fehlen mir, glaube ich, noch ein paar Samosa-Questies. Samosets heißen die, ich weiß, aber keine Ahnung. Passt einfach zu gut. Es ist zu nah an Samosa dran, um es nicht sagen zu können. Genau, dann sammle ich die noch. Die von den Kyochichich oder Couchtischen, die habe ich schon, die Quest-Items. Und danach würde dann noch Canonicus, glaube ich, kommen mit 100... Oder ist es Canonicus? Doch, ich glaube, es ist tatsächlich Canonicus mit 171 oder so. Aber ja, das ist noch Zukunftsmusik. Jetzt erstmal die Quest-Items von den Sharpfoot und Samosets. Dann müssten eigentlich alle meine Charakter 169 sein, wenn ich das geschafft habe. Das wird es noch 1-2 Tage dauern auf jeden Fall. Dann schaltet man wieder neue Story-Quests frei. Also ich habe jetzt heute zum Beispiel Level-Ups gehabt mit ein paar Charaktern und die hatten einfach instant wieder 40%. Ja, also es geht jetzt echt schnell, aber natürlich dauert es trotzdem. Also es geht schnell im Sinne von, naja, wenn du, also circa 25 Charakter sind, die ich hier so durchbringen will. Naja, und 25 Charakter, die innerhalb von 2-3 Wochen 4 Level-Ups haben, das ist extrem viel. Das sind nämlich 100 Level-Ups insgesamt auf einem extrem hohen Level. Also im High-Level-Bereich, Endgame ist das jetzt vielleicht nicht gerade, Endgame ist jetzt wahrscheinlich eher so 180 plus, aber auf jeden Fall in einem extrem High-Level-Bereich ist das schon nicht wenig. Also mal kurz 100 Level-Ups über die verschiedenen Charakter innerhalb von 1-2 Wochen zu machen, ist ziemlich viel. Es wirkt halt nicht so viel, weil es halt auf so viele Charakter verteilt ist. Aber es ist an sich schon ziemlich viel. Genau, das ist jetzt so das Ziel, damit halt die tägliche Zeit, die man in Dailies verbringt, halt sich auch lohnt, sag ich mal, irgendwo. Weil wenn halt die Hälfte der Charakter die Quests gar nicht hat, dann, naja, machst du es halt irgendwie nur für einen Charakter. Und genau das lohnt sich halt, zumindest aus meiner persönlichen Perspektive, eher nicht so sehr. Und deswegen hat das jetzt halt gerade die höchste Priorität. Abgesehen davon wurde Anko ja sowieso so ein bisschen, naja, nicht kaputt gepatcht, aber auf jeden Fall so gemacht, dass die Leute jetzt gar nicht mehr so geil darauf sind, ihn zu farmen. Ich ehrlich gesagt auch nicht, von dem, was ich so gehört habe. Muss es mir natürlich aber noch selber anschauen, mir selber ein Bild davon machen. Die Taktiken ändern sich jetzt natürlich grandios, also wie man ihn farmt, mit welchen Teams, was das effizienteste, beste Team und so weiter ist. Das hat sich jetzt alles geändert oder ändert sich jetzt halt gerade natürlich.
Ja, muss man dann gucken. Aber da ist ein bisschen Wartezeit dann gar nicht so schlecht, weil dann haben andere Leute dann schon wieder Erfahrungen gesammelt, was sehr schlecht ist und was sehr gut ist vielleicht, was gut funktioniert, was schlecht funktioniert, etc. Und wir reden hier halt wirklich nur von höchstens einer Woche wahrscheinlich, beziehungsweise ein paar Tagen. Gut, es mit Weihnachten ist natürlich schwierig abzuschätzen. Da wird halt natürlich, ja, kann ich nicht sagen, wie viel da weniger oder mehr gespielt wird. Das muss man mal gucken. Aber auf jeden Fall ist das so ungefähr der Plan. Und, wie gesagt, also equipment-technisch bin ich eigentlich gerade ganz gut ausgerüstet. Ich kann nochmal einen Überblick über mein Elementor-Equipment geben, tatsächlich, weil sich das ja nochmal ein bisschen geändert hat. Und ich habe das Gefühl, ein paar Leute wissen das gar nicht. Auch mit dem Blessing of the Demons, die habe ich auch, glaube ich, gar nicht extra wirklich als Video hochgeladen. In meinem Blessing of the Demon ist jetzt auch nicht der spannendste Content. Ich meine, gut, 10.000 Upgrade-Videos, ich weiß, da kamen wirklich sehr viele in den letzten 1-2 Monaten. Die haben jetzt auch ganz schön an Thrill verloren, ich weiß. Geht mir selber auch so. Das Upgraden durch dieses 50% Upgrade-Event, das einfach 2 Wochen lang lief, ist das ein bisschen abgedroschen. Ain't gonna lie. Da teile ich diese Auffassung auf jeden Fall. Das geht nicht nur euch so, sondern auch mir. Aber Blessing of the Demons sind halt immer schon eher nicht so geile Videos gewesen. Und auch das Zusammenschneiden und so ist voll aufwendig, weil ich habe das echt immer so probiert nebenbei zu machen. Da machst du in einem Anko-Run 50 Blessings, dann eine halbe Stunde später Tower Dailies oder so, was ist immer so nebenbei, was ja Sinn ergibt, weil machst du nichts in der Zeit, weil wenn du einfach nur rumstehst in der Stadt und Blessings rollst, dann machst du ja effektiv gar nichts, aber man kann das auch wirklich super nebenbei machen. Und genau das ist halt aber als Video dann irgendwie nicht so spannend, nicht so interessant, weil es dann auch immer so abgehackte Themen sind und so, die irgendwie nur so halb mit reingeschnitten werden. Deswegen habe ich das nicht gemacht. Und ja, aber jetzt, wie gesagt, Equipment. Also, ich habe jetzt mein gesamtes Equipment. Ich meine, das CS ist eh nicht so interessant. Ich meine, im Endeffekt habe ich überall Cast-Time einfach drauf gerollt, sodass ich halt auf 200% Cast-Time komme, nur mit GT. Das wird man nicht mehr brauchen dann bald, weil das 180er-Set, wenn das mal günstiger wird, irgendwann mal kriegt man nochmal 5% Cast-Time mehr, wenn ich mich nicht täusche. Und das bedeutet, dann brauche ich auch wieder 5% weniger Cast-Time auf dem CS. Und dann kann man natürlich wieder 1-2 Teile austauschen. Und wisst ihr, was richtig heftig ist? Auf dem Elementor habe ich tatsächlich einen geisteskranken Roll gehittet. Ich habe hier 5 Int und 3% Geschwindigkeit als ein Item. Das ist komplett geisteskrank. Also das ist wirklich ein richtig heftiges Item. Habe ich extra aufgehoben natürlich. Erstmal wegschmeißen. Aber es ist als Favorit markiert, keine Sorge. Ja, habe ich extra aufgehoben. Den werde ich dann hier auf dem Elementor ersetzen. Ja, und so ähnliche Items peile ich dann natürlich auch bei den anderen Elementoren an. Aber momentan ist, wie gesagt, der Fokus noch auf Cast-Time. Aber das werde ich dann wahrscheinlich abändern. Oder nicht wahrscheinlich, das werde ich dann noch abändern. Genau, dann Ultimate-Schmuck ist komplett +7, bis auf die Necklace, die ist leider nur +4. Ja, die hätte eigentlich auch +5 sein können, wenn Gala das halt angekündigt hätte mit dem Schmuckumtausch. Diese ganze Schmuckmisere, habe ich glaube ich gesagt, wollte ich auch nochmal ein Video drüber machen. Und ich fürchte, ich muss auch nochmal ein Video drüber machen, weil von Gala kam zu der Thematik bisher weder eine Stellungnahme, noch irgendwelche Patch-Notes, die das Ganze irgendwo mit angesprochen hätten oder zumindest mal gezeigt hätten, ja, okay, wir haben das mitbekommen, dass da ein paar Leute nicht so zufrieden sind und so, wir schauen uns das nochmal an oder so. Also meines Wissens nach, außer vielleicht irgendwo versteckt in einem Chat oder in irgendeiner Random Suggestion, kann sein, glaube ich aber ehrlich gesagt nicht, sonst hätte ich wahrscheinlich davon gehört, dass da wirklich was kam. Und ja, da wird es wahrscheinlich nochmal ein extra Video drüber geben, weil ich finde, das ist eigentlich schon ein wichtiges Thema und eine Menge Leute fühlen sich da wirklich ver-A-punktet. Und ich mich mittlerweile gar nicht mehr so sehr. Also ich meine, ich bin jetzt schon wieder in der Phase, wo ich damit abgeschlossen habe, dass man halt ja einfach jetzt den Kürzeren gezogen hat und Pech gehabt hat. Aber meiner Meinung nach ist das wirklich, also das ist so eine klassische Sache, das ist so unnötig und keine Ahnung, das darf man eigentlich nicht einfach unter den Teppich kehren. Und ich meine, vielleicht kommt noch was von Gala, weiß man nicht. Von ihnen kommt momentan extrem wenig dafür, dass gerade das größte Update des Jahres und das größte Update der letzten 2 Jahre released wurde, kommt von Gala bzw. von Flive Universe wirklich unfassbar wenig, meiner Meinung nach. Wirkt sehr komisch gerade. Als würde nur die Hälfte von der Besatzung arbeiten. Ist wahrscheinlich auch so, es ist ja Weihnachten, aber dann hat man halt den Zeitpunkt von dem Update denkbar schlecht gewählt, wenn dann jetzt jeder sich in den Urlaub verabschiedet und ja, die Hütte brennt, ist vielleicht übertrieben, aber wie gesagt, es gibt schon noch eine Menge Baustellen, eine Menge Leute sind bei gewissen Punkten schon noch sehr unzufrieden oder eine Menge Sachen sind noch sehr ausbaufähig. Und da jetzt, also es wirkt so, ich sage nicht, dass sie es machen, aber es wirkt halt aus die Spieler so, als würden die da so ein bisschen eine ruhige Kugel schieben gerade. Und das ist halt einfach
naja, gefährlich, ne? Also du willst nicht, dass die Leute das denken, dass du nichts machst. Das ist ja immer so der Klassiker. Das habe ich schon damals gelernt, dass ich Hausmeister war. Selbst wenn du nichts machst, das muss sich immer so anhören, als würdest du was machen. Also immer wieder zwischendurch einfach ein bisschen Lärm machen, damit jeder denkt, okay, der arbeitet da gerade so ungefähr. Aber das hat Gala anscheinend noch nicht verstanden, dieses Prinzip. Ich meine, das ist eigentlich mehr das Scherz gemeint gewesen, schon klar, aber ja, es ist ja irgendwo so, ne? Ich meine, wenn du nichts von jemandem siehst und nichts von jemandem hörst, dann, naja, wirkt es so, als würde er auch nichts machen. Das ist ja ganz einfach. Und deswegen sollte man das halt probieren, dass das nicht passiert, dass jemand denkt, dass du nichts machst. Heißt ja nicht, dass du nichts machst, aber die Leute denken es halt. Oder nicht nichts, aber wenig. Naja. Ja, und wie gesagt, ansonsten, achso, genau, das war jetzt der Schmuck. ich blende aber das Inventar aus, weil es mich stört beim Farmen. Ja, der Stuff ist mittlerweile ziemlich heftig. Ich habe jetzt da meine ATK und Death-Rune reingeballert. 10 Int, 5 STA, 100 Angriffskraft. Also die vollen 7 Juwelen-Slots auch wirklich belegt. Mit 2 5er Int-Juwelen, 2 50er Angriffsjuwelen, ein 5er STA-Juwel. 4% PvE-Schaden habe ich random bekommen tatsächlich. Das war einfach nur beim Umwandeln automatisch. Also hat mir Gala quasi geschenkt, mehr oder weniger. Aber RNG, keine Sorge, kein Streamer-Bonus. Es war wirklich RNG einfach. Genau. Und ja, ziemlich nices Teil auf jeden Fall. Und das Set ist halt unverändert, einfach noch das ganz normale Lip-In-Set mit 28 ATK und 4x3 Int. Dex wahrscheinlich. Genau. Und das ist so der aktuelle Stand. Momentan hier noch das 334er Pad, was halt eigentlich total schlecht gelevelt ist. Am Ende hat jemand reingelackt mit 5,9. Dadurch ist es tatsächlich eines der besten ATK-Pads, das es auf dem Markt gab, zumindest zu dem Zeitpunkt, als ich geschaut habe. Und das probiere ich jetzt noch zu tauschen gegen ein perfektes. Aber ansonsten bin ich eigentlich ganz zufrieden mit dem Equipment. Ich bin auch ganz zufrieden mit meinem Damage. Und werde dann wahrscheinlich, wurde ich jetzt auch schon gefragt, was ich dann mit meinen zukünftigen Orichalcum mache und so weiter. Ja, also dafür ist noch ein bisschen früh. Werde natürlich gucken, dass ich wieder die ganzen segengebundenen Oris abgreife, die man so kriegen kann durch Level Reach und durch Quests und so weiter. Und ja, wahrscheinlich werde ich alles in den Stuff buttern. Ich meine, was soll ich sonst damit machen? Ja, das ist wahrscheinlich so der Plan. Penya brauche ich momentan eigentlich keins mehr, weil es gibt eigentlich... Das klingt immer so, ne? Aber wie willst du das sonst sagen? Also es gibt halt nicht mehr wirklich was ich jetzt wirklich kaufen will oder kann, was mich stärker machen würde. Und deswegen, ja, brauche ich jetzt auch meine ganzen Projects und so nicht mehr so dringend verkaufen. Wie noch zum Upgrade-Event. Beim Upgrade-Event habe ich halt einfach die Chance nutzen wollen, alles zu verscherbeln, was ich nicht zwingend brauche, um halt Penya zu bekommen. Hat auch ganz gut funktioniert. Bei manchen Leuten habe ich auch richtig geile Sachen, also Upgrades machen können. Ja, aber es klappt natürlich nicht immer. Bei ein paar Leuten habe ich auch richtig reingeschissen, aber naja, es war immer noch wesentlich günstiger, als zum Vollpreis zu kaufen, wenn man bei mir kauft. Und ja, man kann zusehen, man kann drauf wetten, man kann mitchatten und so. Also die Experience ist ja irgendwie dann trotzdem auch besser, als vielleicht, wenn man es jetzt von irgendjemandem random kauft, wo man dann vielleicht sogar noch Angst hat, dass man gescampt wird oder so. Ja, aber das ist so, wie gesagt, momentan der Plan. Also alle Chars auf 172 und ehrlich gesagt dann wahrscheinlich weniger leveln oder naja, nur noch Dailies und Anku vermutlich. Außer Gala denkt sich, hey, erhöhen wir doch nochmal die HP aller Monster oder erhöhen wir doch nochmal den Schaden um 80% und lassen wir doch einfach einen Meteoriten auf die Erde stürzen, der alles menschliche Leben vernichtet. Ich weiß nicht, was Gala so geplant hat. Alles ist möglich bei dieser Firma, aber wir werden es herausfinden. Das war auf jeden Fall das kurze Update. Nach dem Update, ich wollte gerade Pre-Update sagen, Post-Update sind wir. Und ja, dann wünsche ich euch auf jeden Fall auch noch eine schöne Weihnachtszeit. Und schaut auf jeden Fall im Stream vorbei. Links wie immer in der Videobeschreibung. Ich habe tatsächlich keinen Urlaub, aber die Feiertage fallen dieses Jahr so günstig, dass es sich trotzdem so anfühlt. Also ich muss 4 Tage arbeiten jetzt noch in diesem Jahr. Das ist nicht viel. Und ja, Anfang des Jahres ist dann auch direkt wieder 2 Feiertage. Also eigentlich alles ziemlich nice. Ich sage auf jeden Fall bis zum nächsten Mal. Danke fürs Einschalten. Haut rein, macht's gut und ciao, ciao.